Gute, ich bin's, der Herbert, ne? Also, ihr braucht keine Angst haben, ihr dürft mir ruhig auch mal schreiben, ne? Ich versuche auch jedem zu antworten, der mir schreibt, falls mal jemand Lust hat natürlich, ne? Also, ne? Nur kein Scheu, ihr könnt mich ruhig auch immer schreiben, ne? So, also, was ich unbedingt jetzt mal loswerden muss, ist, also, wir waren heute auf der Baustelle, ne? So, und wir sollten heute einen Komplettabriss beginnen, ne? Also auch wenn ich tief in der Grube ohne Bau, ne, normalerweise schaffe, musste ich heute doch oben auf dem Dach anfangen zu schaffen, ne? Wenn man so ein Haus abreißt, fängt man es ja am besten von oben an, ne? Ohne ist es scheiße, ne? Gut, also, wir gehen da hoch, es war so, jetzt muss es gewesen sein, so halber neune, ja, sagen wir halber neune war es gewesen. Doch, so um den Dreh rum. Ja, so, da musste ich dann, also das war in so einem Viertelchen gewesen, wie so ein Karree, in der Mitte ein riesengroßer Hof, außenrum komplett die Häuser, ne? So dass man sich moins mit den Nachbarn unterhalten kann und der andere noch irgendwas gegen die Scheibe schmeißen kann, ne? Wenn sie gerade ein bisschen blöd kommt. So, also, auf jeden Fall sind wir hochgegangen und haben angefangen von oben abzureisen. Ne? Und da habe ich dann zu den Jungs gesagt, Jungs, wisst ihr was? Ich gehe schon mal auf die Innenseite, also in der Innenhof, ne? Also auf die Rückseite von dem Haus, nicht auf die, ne? Also wisst ihr was, Schmarrn, ja? So, und fangen da schon mal an und mach dort die Dachkannel ein bisschen weg. Ne? So, ja, gut. Bin ich da rübergegangen, hab mich aufs Gerüst gestellt, ne, hab angefangen, da die Klammern aufzubiegen, ne, und wie ich da als näher kam zu dem einen Gebäude an der Seite, da hört man auf einmal so komische Geräusche, ne, also ich weiß nicht, ob ich die jetzt so nachmachen kann, aber das hat irgendwie so geklungen. Also wisst ihr, was ich meine? Also das waren so ganz komische Geräusche. Ich habe erst gedacht, da quietscht irgendwo was, da ist eine Katze, die komisch röchelt. Also, na, ich habe dann wirklich noch einmal geguckt, wo das wirklich herkam. Und da gucke ich in so ein Fenster neu, das war sperrangelweit auf. Und da hat sich die Bettdecke hoch und runter bewegt. Ja? Da habe ich noch gedacht, also, da muss irgendwas sein. Da bin ich gleich mal zu meinen Kollegen rüber, ne? Also da waren noch 3 andere Mann vorne auf der Seite und da bin ich hin und hab gesagt, Jungs, das müsst ihr mal sehen. Also ich glaube, da hat jemand Probleme. Da kommt ihr mal mit rüber, guckt euch das mal an. Ja, die Jungs sind rübergekommen und da habt ihr mir erzählt, dass da jemand Sex hat. Da hat jemand richtig schön Knäckerchen gemacht am frühen Morgen, so um 8:30, ne? Viertel vor 9 könnte es schon gewesen sein. Ich hab ja schon ein bisschen geschafft, ne, auf der Seite. So, ja, nur sagt da mein Kollege auf einmal, Jungs, wir machen jetzt Frühstück. Ja, da haben wir unseren Rucksack ausgepackt, ne? Haben uns aufs Gerüst gesetzt. Und da haben wir denen ein bisschen zugeguckt, ne? So ein bisschen, also, was war denn das gewesen? Ja, lass es mal so ein paar 5 Minuten gewesen sein. Haben wir denen ein bisschen zugeguckt und zugehört, ne? Und da gab es auf einmal so ein riesen Schrei. Also, ich weiß nicht, ob ich das so nachmachen kann, aber es war so. Ich weiß nicht, ob die jetzt da irgendwie so Geschwür noch gehabt hat dabei, aber es hat sich ein bisschen komisch angehört. Aber auf jeden Fall, die Jungs fanden es saustark und haben erst einmal richtig angefangen zu applaudieren. Da haben die Darmstädter gepfiffen, gejault und applaudiert. Ne? Also, ich meine, ich hab dann klar mal, hab ich mal mitgemacht, muss man ja mal gemacht haben, sowas, ne? Also sieht man ja nicht alle Tage, ne? Ja, aber ich glaube, das Pärchen fand das nicht so doll, ne? Also da ist einer aufgesprungen, hat sich doch schnell was umgewickelt und so schnell ich konnte es gar nicht sehen, war der Roller da runter. Ja, und da war das Frühstückchen auch schon rum. Ich hatte noch nicht einmal mein Brot anfangen essen zu können. Also, irgendwie war es ein Scheißtag.